seid so weit gekommen. Jemand da? Ich höre im Zeug, dass gar nicht da sein. Oh Gott, diese Supermutanten, die machen mich mittlerweile auch schon fertig, weißt? Ich mir hänge deine Was war das? Eingeweide um den Hals. Ja, also wenn ich mal so oft draufgeh, is gscheiter, ich hör auf. Schneller wird, jetzt sin mer wieder hinten bei der Burg, weil ich net gespeichert hab. Also wenn er mal so lang speichert, so lang ladt, ja. Na komm, spül. Oh Gott, einmal noch. Weißt was, scheiß drauf. Ich hol mir also diese dumme Power-Rüstung da unten drin. Eine da mit dir, mein Schatz. Mit deinem schlank geratenen Kadaver. Außer da wieder. Inventar, Waffen. Eigentlich hab ich ja gesagt, ich will gar nimmer stundenlang aufnehmen. Aber ich glaub, jetzt sitz ich an der Aufnahme schon wieder über 2 Stunden. Wahnsinn. Ja, du vergisst aber auch die Zeit. Es ist extrem. Und das mit der Zeit passiert mir eigentlich nur in dem Spiel. So extrem. Sind das Synths? Ja, schau. Aha. Auch interessant. Ja, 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 ja. Wir werden schauen, vielleicht kommen wir Sattung. Oh Gott. Ich dir das Hirn zerber. Na, na, Piper, bitte nicht. Ich mein, ich bin zwar zeitweise auch relativ pervers, aber mit Supermutanten will ich nicht tanzen. Weißt du nicht, wann Schluss ist, oder? Nö. Hoffentlich magst du sie groß und dumm. Ja. Auf Nimmerwiedersehen. Okay, aber jetzt speicher ich da, gell? Ja, in das Restaurant können wir später auch noch reinschauen. Jetzt machen wir mal ein bissel was anderes. Mirelurk-Eier hinzugefügt. Sehr schön. Weißt du was? Wir sind nicht einmal eingeladen. Das ist eine Frechheit, das ist eine Schweinerei. Richtig, Piper? Sie sind immer wütend. Da war dann nix mehr herinnen, gell? Ich höre schon den ganzen Tag Sachen. Na ja, na ja, da geht ja was dahin, hä? Wenn es doch nur eine Verwendung für das Zeug geben würde. Awoi, gibt's bestimmt, Piper. Geschafft. Herrlich, was du da noch alles findst, ha? Brauch halt eigentlich nur. Das war euer letzter Fehler. Nur noch einen Levelpunkt. Wäre es doch gar nicht erst so weit gekommen. Es ist aber so weit gekommen, was tust jetzt? Einen verfickten Levelpunkt. Bringen wir es hinter uns, okay? Nein, nein, nein! Doch, Piper. Bist du noch immer da? Aber wie du siehst. Was ist da? Fabrik, da würd's aber net rein. Ich will nur schnell einen Levelpunkt haben, weil dann machen wir nämlich noch schnell einen kleinen Ausflug. Zeit haben wir ja. Geschmacklose Freaks! Wer? Verdammt! Hab die Spur verloren! Naja, für das, dass du so schnell die Spur verlierst, bist du aber echt schnell unterwegs, Alter. Du bist normaler Ritter. Oh. Ausgezeichnet. Ein Cognac der Barbar. Weißt, ich brauch halt nur schnell noch einen Levelpunkt. Warte mal. Wow, ihr seid echt viele, nicht wahr? Also noch. Scheiße, duck dich! Das fangt jetzt schon albtraumhaft an. Verabschiede dich von der Welt. Du darfst nicht sterben! Ja, sie ist auch schon gestorben, was tust du jetzt? Ich seh nichts mehr! Scheiße! Das ist nichts. Das ist besser gelaufen als erwartet. Richtig, Piper. Genau so will ich das. Siehst, du brauchst den NPCs in dem Spiel nur größere Waffen geben. Oh. Jetzt wird's interessant. Gib einfach auf, Arschloch! Willst wohl Spielchen mit mir spielen, was? Ja. Weil ich so verspielt bin. Nichts mehr zu sehen von ihnen. Ich bin net da, du brauchst nur deine scheiß Augen weiter aufmachen. Oder du warst das. Stimpacks war ma lieber, wenn ma's kriegen. Sieht mir kein Tag älter als als 200 aus, ich weiß. 199 aus. Na gut, junge Dame. Dann folgen Sie mir ganz unauffällig. Da is nix, da is aa nix. Superglas, das wollt ich heut eigentlich gar net. Scheiße, was war das? Wo is der? Wo is der? Das ist doch scheiße. Ich glaub, da oben irgendwo. Dann müssen wir uns die Gegend einmal live anschauen. Live und unzensiert. Ah, da is er. Dann los, Blechmädchen! Na bitte, jetzt hat's. Das war's dann wohl. Jetzt hat er's kapiert, dass ma Mädchen san. Ausgestattet mit ner Vagina und nicht mit nem Penis. Weil nämlich die Betonung liegt in ausgestattet. So, kurzer Augenblick. Jetzt wird's mal kurz zischen. Dankeschön. Weiter, jetzt hab ich wieder so viel Fallout gespielt. Wahnsinn. Eigentlich wird das. Scheiße, nein! Ich seh dich. Du hast dich da echt wacker geschlagen, Blue. Naja, das hast jetzt du gemacht, Piper. Also da müssen wir unseren Zusehern gegenüber auch sehr ehrlich sein. Das hast jetzt du gemacht. Unseren wenigen, denen wir dankbar sind. So. Wo ist die kleine Schlampe hin? Sternchen innen bitte, gell? Weil das is wichtig. Innen. Bitte treten Sie zurück von den Türen, um Verzögerungen zu vermeiden. Scheiße, hab sie wohl verjagt. Na, du Trampel, ich bin net da. Da sind noch Zigaretten drinnen. Da nemmen wir die Cola mit, das nemmen wir mit. Oh. Das wär's. Wir kommen dieser einen Sache immer näher. Bitte treten Sie zurück von den Türen, um Verzögerungen zu vermeiden. Wie schön. Ah, das ist eh nur er. Was zum Teufel war das? Wie viel Stimpacks haben wir denn noch? Wahrscheinlich eh schon wieder alles aufgebraucht. Na, haben wir eigentlich ja genug. Zug fährt in Minuten. Bitte zurückbleiben. So, Entschuldigung, dass ich ein bissel leiser bin. Die bringen sich gleich selber um, diese Trottel. Da ist nichts mehr. Was denkst du denn? Keine Ahnung. Ich glaube, das ist nicht besser. Ja, schon möglich. Muss mit dem Jet Zu Ihrer eigenen Sicherheit sollten Sie davon Abstand nehmen, die Protektron-Begleiter. Nachschlag gefällig, was? Denen haben wir's gezeigt. Richtig, Piper. Hey, da draußen ist was. Ich bin sogar am Überlegen, ob man nicht, Du könntest dich verstecken! ob man nicht die NPCs in der Burg alle mit so Waffen ausstatten, so gescheite. Nur, mehr immer überlegen, wo wir unsere Basis wirklich aufschlagen. In deinen Schuhen möchte ich nicht stecken. Ergib dich, dann mach ich's. Boah! Da muss die Piper einstecken, ha? Ja, wirklich. Ist in deinen Händen eh besser aufgehoben. Oh, richtig. Vorsicht! Der Geschützturm ist scharf! Ja, Piper, danke für die Warnung, aber das war zu spät. Sauber bleiben, Boston. Bitte werfen Sie Nahrungsreste in die dafür vorgesehenen Müllbehälter. Cool. Entschuldigung. Mit einer Power-Rüstung schleichen, das ist so lustig. Was? Also. Piper. Ah, Entschuldigung, wart. Vielleicht geht es aus, dass wir den einen Levelpunkt dort jetzt noch zusammenbringen, dann machen wir noch schnell was und dann hören wir auf, aber wirklich. Weil die Aufnahme dauert ja heute schon Stunden, glaub ich. Sag einmal, bin ich jetzt schon komplett bescheuert? Anscheinend, gell? Kruzifix, da müssen wir da runter gehen. Na? Jetzt da. Boah. geht's da jetzt weiter? Weiß ich gar nicht mehr. Ah, da hab ich. Wie schön. Ich hab gar nicht gewusst. Mir ist ja entflogen, dass da herunten so viele Schlösser waren. Nutzen Sie im Notfall die dafür vorgesehenen Telefone, um polizeiliche Hilfe anzufordern. Bist du noch da, Piperchen? Du alte Nuki. Scheiße, was war das? Ja, scheiße war das. Was war das? Hey, Sie sind. Da bist du ja. Du oder ich? Noch immer in einem Stück. Danke. Die Lunchbox, da war eigentlich auch noch nie was Gescheites drinnen. Naja. Ah. Man muss nur suchen. Jeder kleine Umweg lohnt sich, auch wenn's nur für Drogen ist. Okay. Was zum Teufel war das? Wir sind hier nicht allein, Blue. Da ist wer. Sieht nicht freundlich aus. Ich frage mich, ob das Beamte. Was war? Tut da. Kommt raus, kommt. Da sind sie wieder. Auf Nimmerwiedersehen. Ja, ich glaub, in die Richtung müssen wir gehen. Na ja, gut. Hey, sie sind hier. Echt? Das hätt ich jetzt nicht gewusst, Piper. Daher, das nehmen wir mit. Und schon wieder mal sind wir überladen, wie, weiß ich nicht, wie ein Güterzug überm Brenner. Oder überm Semmering. Oder, ja, eh schon wissen. So, da. So, das nehmen wir alles mit. Hä? Ja, zu den Trottel gehen wir auch noch. Hey. Aber später. Was? Zwischenspeichern. Ihr habt wegen nichts so 'n Alarm gemacht. Bin ich leicht nix, du Bitch. Einser, nehmen wir uns zuerst eam vor. Schlechte Idee. Hast dich für das Tänzchen hier rausgeputzt, was? Natürlich. Oh, jetzt bin ich wütend. Ja, Piper, es nutzt mir nix, wann du mir im Weg stehst. Denen haben wir's gezeigt. Du Hirschsoufflé, du. Okay. Und mit dem Level-Up kenne mer jetzt nämlich was anfangen. Was mer nämlich meistens immer relativ gutes Glück gebracht hat. Wart einmal. Da. Da liegt nix mehr. Wahnsinn. Wahnsinn, schau dir das an, erst da. Okay, und das, was wir jetzt machen, machen wir jetzt noch zum Abschluss. Ich hoff, dass wir jetzt so viel Glück haben, dass wir das genau kriegen, was ich will. Und zwar. Sieh an, ein echter Klassiker. Okay. Jetzt müssen wir kurz auf die Karte. Auf die Karte. Dann brauchen wir das da. Dann brauchen wir, das war Langfinger. Meister. Und wir müssen in die Richtung. Ich glaub, von Ten Pines Bluff geht's da weg. Da, wo ich jetzt hin will. Das wär schon mal ein Anfang. Genau in die Richtung. Mal ab über diese Brücke, über diese Brücke, ding, dang, dong. Uh, die ist schon schwarz. Schwarz wie meine Seele. Da ist das erste Teil zu sehen von diesem Glanzstück der Technik, wo wir hier wollen. Denn das war ein Schmuggelflug, genau.